Ja guck mal, das gibt's doch gar nicht, du kleines Nutschelchen. Was bist du denn für ein Dottetchen, du? Sag mal, was bist du denn für ein Dänchen, du? Ein Dänchen, Jock Elska, du, Danzchen, Smörebrüll, du, alles auf einmal, du. Och Gott, das gibt's doch gar nicht. Sag mal, ganz was Tolles.